Refren, Zter dem 27. Juni 1997 gëtt zu Mächere beschilderten kulturhistorische Rundgang durch die Freier Festungsstaat. Do gëtt op méi wie 18 Stationen eppes gewur iwwer die vielfältig a reichhaltig Geschicht vun der Muselmetropol. Et kreiert doch een Depliant dazu, den den méi Sprochen op der Gemeng oder am Informationsbüro vum Syndikat krit. Haut gebe ich gerne matuelen op e besondersche Spaziergang durch Mächer. Ja, et sich Stationen drop vum genannten Trüppeltour. Mir och nach anderer. Kommt, gi einfach mal mat. Mi gi fort Schweinsmoat. Das Platz wird hier nur davon, dass er eine Zeit lang Schwein, respektive Bechte, verkauft oder gehandelt gesehen. Zu Mächer gibt der auch noch einen Platz, der genannt Perzmoat dreht. Sie leitet nicht weit weg von den Sportinfrastrukturen an dem Wohngebiet auf Flor. Und dann hat Mächer ja auch von 1902 bis 1975 ein Schlichthaus, das Hauptgebäude vom Kulturhof. Schweinsmoat muss aber unbedingt auch ein Wort sagen über ein Gebäude, von dem es Haut keine Spuren mehr gibt. Just nach einer Erinnerungsplaque. Ja, es handelt sich um die Mächer Gare, ob der von 1891 bis 1954 der Feierwohn von billiger Fahrt über die Schiene geduscht ist und durch die Luft gepafft wird. Die 6 Kilometer lange Eisenbahnslinie Wasserbillig-Grevemecher war nur einen kleinen Teil von der Prinz Harry Bundstrecke Ettelbrück, Dickerich, Echternach, Wasserbillig, Grevemecher. Eine Strecke, die auf 4 Abschnitte gebaut war, a platzweise Anschluss und Willem Lützeburg gebunden hat, zum Beispiel zu Wasserbillig und zu Ettelbrück. Haut fährt ein Zug höchstens nach bis an den Hafen von Mertet, am hin zu Mächer ein Busgare, von der aus ganz gut Verbindungen mit dem öffentlichen Transport führt. Und als Gare erinnert aber auch nach das Haus, wenn man ein de Café de la Gare war, und natürlich Trü de la Gare. Wir gehen nun ein paar Schritte weiter bis hier in Post. Das stattliche Gebäude ist Mitte der 1930er Jahre gebaut worden, den 1. April 1937 war der Weihung davon. Mächer hat allerdings auf vielen anderen Plätzen Poststationen, die erst wäre an der Onkelsgasse, da hat ja Poststraße gewirrscht. Da gibt es ja Haut nach Postloch. Mächer hat natürlich auch Postkutsch, und zwar schon 1733 eine Verbindung Lützeburg-Grevemecher-Trier, bis 1923 eine Verbindung Grevemecher-Echternach, also rund 190 Jahre lang. Aber lassen wir bei der Post zurückkommen. Sie steht an der früheren Schilzegärd, wo auch das Schilzenhaus steht. Daher könnte nun Schilzeplatz. Der Paul Faber schwätzt von einer Ringmauer den ganzen Quartier bald bis bei Gare, da wo heute das modernste von Ärzten, Tierärzten, Notaren und anderen Honorationen bewohnte Viertel der Stadt ist. Am Schilzenhof hätten zur Zeit nach kein Zig auf 2 Seiten von der Musel vorsehen oder alles auf Schöffer gelötet ginas, Postkutschen bei der bekannten Auberge am Schilzenhaus hier Perd gewechselt. Es wäre also ein Relais gewesen, gerade wie neben dem Hotel de la Poste, oben an der Lützeburger Straße. Danach war eine Zeit lang eine junge Schule, und von den 1890er Jahren nun eine sogenannte Volksschule für Mädchen auf der Platz. Zter 1991 steht ein ganz auffälliges Monument auf der Schilzeplatz, und zwar ein Plastik von Joseph Bech. Der frühere Staatsminister war auch Weinbauminister von 1937 bis 1959. Zu Mächer ist hier sowieso vis-à-vis am früheren Bechenhaus ob am Zugangen. Familie Bech war seit dem 18. Jahrhundert zu Mächer ansässig. Monument, für das ein Historiker Christian Kalmus den Nustoß gegeben hat, gouf den 10. Juli 1991 a Präsenz vom damaligen Premierminister Jean-Claude Juncker angeweiht. Und das ist ein ganz berühmter Mächer, den Skulptur geschaffen wurde, der Skulpteur, Architekt und Stadtplaner Rob Krier, Bruder von Leon Krier, geboren 1931 zu Mächer. Hier hat beispielsweise auch CT Judiciaire an der Stadt entworfen. Und Joseph Bech hat von 1979 bis 2015 auch den Namen vom Mächer Lycée erinnert, der während der Periode Lycée Technique Joseph Bech LTJB geheischt wird.
Wir trippeln da weiter und kommen am Abgang von der Fußgängerzone Landschaft Geschichtsträchtig Ostburghaus. Dieser stattliche Bau, den zurzeit für die Regionalmacher Musikschule restauriert und umgestaltet wird, datiert zusammen mit dem Ermenhaus Hallenrun aus den Jahren 1751-52. Die Geschichte vom Ostburghaus fängt aber viel mehr frei an, und zwar 1418 und 1439, wie der reichen Edelmann Peter von Ostburg für dich an einer Schenkungsurkunde und dann auch nach Testament der Stadt Mercher all sein Gitter vermerkt, als sein Vermögen für die Armen und Kranken gestiftet wird. Doppel war, dass am Haus sollte ein Zivilhospiz entstehen. Damit hat Mercher jahrhundertelang mit erst danach am Stadt Grund ein von den 3 Zivilhospizer zu Lützeburg. Neben dem Haus war auch ein Hospiz Ege Kapelle, die nur der Französischen Revolution an eine Schule umgewandelt wurde. Durch noch eine Schulschwester länger am Ostburghaus gewohnt. Es war eine Schulsaal dran und die Stadtbibliothek war eine Zeit lang dran untergebracht. Es geht weiter lang ein Park die stattliche Patrizierhäuser an der Trierer Straße und da kommen wir auf den Posten Eck, den Nobel von unser Muselstädtchen, und früher auch nach dem Dreh- und Angelpunkt von Mercher. Hei hun Hauptstraßen Träger die nur Metz an Träger Lützeburg sich gekreuzt. Hei, wo an der Zeit ein Postrelais war, hat den deutschen Dichterfürst Goethe Halt gemacht. Hei Burg hun Kundschafter vom Träger Skulpteur Guy Charrier hier Platz gekriegt, wie die Fußgängerzone 1999 90 entstanden ist. Das Kundschafter, die nur ein Motiv vom Muselmaler Jean-Pierre Beccius entstanden sind, haben ihren Ursprung eigentlich an der Bibel. Aber dem Beccius sind Kundschafter und an der Zeit Reklam gemacht für eise gute Muselwänkchen als ein Fester, zum Beispiel für den Weinmarkt und für Traubener Weihfest. Aber wenn ihr meint, der Prosten hat etwas mit dem Prosten auf der Musel zu tun, der liegt ganz falsch. Die Hauptkreuzung von Mercher braucht ihren Namen von der Firma Mattis Prost, die 1847 am Prostenhaus auf der Platz, wo heute BGL ist, hier echt Kolonialwarenhandlung abgemacht hat. Familie Prost soll dort noch eine wichtige Rolle am politischen Leben von unserer Muselstädte spielen. Allein der Viktor Prost, der seine Straße Richtung Musel hat, wo früher Prostegessel war, ist als der Bürgermeister an die Geschichte ergangen, weil er hat die Funktion von 1929 bis zu seinem Tod am Jahr 1959. Wenn wir nur Trostgas abgehen, dann muss ich ein Wort sagen zu der bedeutenden jiddischen Kommunität zu Mercher. 1895 hat die Gemeinschaft 100 Member gezählt. 4% von der damaligen Bevölkerung von 2530 Einwohnern hat der Historiker André Ney herausgefunden. Es waren viele Geschäftsleute dabei, an Herr Buttiger an unser Großgast deutet auf sie hin. Nach einer Zeit von dieser Kommunität sind das Haus an der Lützeburger Straße, wo die Synagoge, ein jüdisches Gebetshaus, drauf war, an die jüdische Kirche Richtung Röverig. Und dann wären wir quasi auf dem Marktplatz. Nein, wir schwätzen heute nicht von der Statue von Blanentheis und noch nicht vom Kirchturm, der hier früher Wucht und Wirtur war. Wir beschäftigen uns mit der Platz an sich. Der neue Marktplatz ist recht nur dem großen Brand von 1822 angerichtet ging. Darauf stehen die sogenannten Drachenbrunnen, und es waren Markthallen da, oder besser eine Fruchthalle, wie der Philipp Knaff 1867 schreibt. Den Drachenbrunnen wurde 1921 ersetzt durch einen schönen Kiosk. Ein neuer Kiosk kam 1957 und stand da, wo letztendlich ein paar Jahre die kleine Marktplatz ist. Den allen kann ihn heute noch am Märter Park bewundern. Oben auf dem Marktplatz stand auch eine Oberprimärschule, die durch ihre kompetente Lehrpersonen weit über die Grenze von Mercher heraus bekannt war. Nicht eine ganze Partie Bücher für die Lützeburger Schuljuren sind hier geschrieben gehen. Dabei ist 1921 aufgerappt gehen, wie die neue Primärschule auf Kopfgewehren abgegangen ist.
Op eiser Marktplatz war auch eng vun de Mächer Kellereien, Kellerei Michael Rippinger, anzwer an dem Gebäi, wo hauten de Leis dran ass. De Bacchuskap iwwer der Fënster a Form vun engem Weifers erënnert nach run des Kellerei. An net wäret da wohl fir Haut. Ich wollte ich eigentlich nach etwas über das alte Stadthaus an über das Dächenshaus erzählen. Mit dat gibt der Kader das Keier sprengen. Dann halen wir es für die nächste Keier. Merci, ich freue mich drauf.